an die liebe Leute und Freunde von YouTube. Das is jetzt die Anmod von YouTube natürlich. Ich hab mal kurz überall stumm geschaltet, dass die anderen natürlich net einiblären. Das is natürlich ein Livestream jetzt, wisst ihr eh. Im Nachhinein kommt natürlich das auf YouTube und der, dass wieder da hat. Aber der. Der Oli hat sich komplett gestummt. Ja, bin wieder da. Warum hast du dann komplett gestummt? Dann Anmod gemacht. Ja, das hättest du ja machen können, du Sack. Ohne dass das einblärt. Jetzt sogar etwas gesagt, war stark gewesen. Nein. Dann mach ich auch noch schnell Anmod. Grüß den Gott. Haben wir wieder heute einen Livestream. Mute. Doch mir wurscht. Ich blär das so in den Stream, dass grad aus ist. Ach du Kacke, Alter. Ah, Schiss. Heute spielen wir die ganzen Lästerheists mal ein bisschen weiter. Genau. Segel und der Müller sind auch wieder dabei. Und leider der Gruber auch. Ach, jetzt mal, du Saubär. I shouldn't be here. See, I should be with Trevor. Or at the airport. Des müsst eigentlich Anmod machen. Servus, Mona! Du bist so sinnlos wie ein Papstsackel, Oli. But someone may have told the Vagos and the Ballas. Lass mal Gruber und den Oli wieder sauber haben. The O'Neills. Oli Hüsen. Told them all. Alter. If you want to get paid, I'd get over there. Quick. Now I got to. You wanna get paid? Heute haben wir zwar noch Heist, oder? Also, komm. Das ist das Finale von dem Finanzierungsteil auch. Ja. Dann haben wir noch zwei, oder? Mhm. Ja, net Kartoffelcode ohne Nuss. Auf geht's. Haut das schon hin, wenn wir den Möller und ich miteinander auf einen Punkt fahren? Ich denk einmal. Solang du anschnallst und nicht vom Auto rausfällst. Solange wir sich wieder umbringen, so wie das letzte Mal. Es macht sich schon. Nein, nicht bereit. Hilfe, ich hab zwei Autos. Wurscht. Paragon E-gepanzert. Der geht schon. Der geht schon. Jetzt wird geballert. Fährst eh gleich mit, oder, Miller? Ich fahr selber. Was ist selber? Hm? Ja, mein eigenes Auto. Jetzt ein wenig Tank gespart. Ich glaub, das ist ein GTA meine geringste Sorge. Ach, den hab ich. Wir haben nur 4 Minuten. Also. Das sind 1,7 Kilometer. Nee, nee. Oh, nee. Alter. Hey! Hoppala. Alter, ich hätt gemeint, du bringst mich um jetzt, gell? Fix lernt sich das Autofahren, Leute. Also knapp war's schon, Oli. Dann müssen wir zu dem Lagerhaus. Alter. Wir müssen, das ist jetzt quasi das Finale, wir müssen unsere Waren jetzt verteidigen. Ah, okay. Ah, hätte einfach. Maske. Two on the north side, two on the south side. Wo rennen wir überhaupt hin? Ihr müsst auf den Posten jetzt. Stellt euch einer zu. Da ist auch Rüstung, wenn ihr eine braucht noch. Ah, Medizin. Ich hab da was Schönes. Herr Müller, kannst du mich da rausfahren? Was? Kannst du mich da rausfahren? Nein, der Wo, da rausfahren? Ich kann, ja, da kommen jetzt ganz viele, gell? Also, pass lieber auf. Ich glaub, dass du nicht stirbst auf dem drum. Bleib so, ja. Das hat schon mal. Halt, weil von hinten kommen Segel, gell? Nicht, dass der von hinten auf die auch schießen, gell? Weil halt die einige Sau so brutal. Wie kann ich noch mei Ego? Kapier's aber net. V. C. Ah, V. Alter. Du schaust von mir links um, Möller, ich schau von dir rechts. Ja. Wenn nicht, dann kann man. Was ist jetzt? Was? Ein Transporter wurde zerstört. Wieso? Segel, hast du dagegen geschossen? Ah, ich han durchs Fenster durchgeschossen, aber net ans Auto dran. Ja, is wurscht. Job verlassen. Jetzt ohne Scheiß. Ja, da muss mich der Möller noch mal e Müh weit ausfahren, dass ich net durchs Fenster Ja, ich fahr dich noch mal weiter aus. Is gut. Oder wer halt jetzt bei, jetzt müssen wir halt noch, jetzt sind wir in der Teams nei festgelegt. Aber wir können es wieder genauso machen. Ja. Machen wir's genauso. Wärst mir grad wieder so beitreten, oder? Nein, das kann ich hier einstellen. Das war schon wieder cool, ja. Geht schon wieder gut an. Muss ich sagen. Olli is wieder gespawnt, glaub ich schon. Ja. Oh ja. Wie lang braucht man noch bis zum Gib mir noch 2 Minuten, dann bin ich um. Minuten. Ja, okay. Dann will sich das net aus dem Getränk holen. Nein. Da hol halt schnell etwas, ist wurscht. Hol halt schnell etwas. Ja, Hauptsach, ich hab erst mal en Achse. Oh Scheiße, ich glaub, ich bin tot. FC Klaus, der is gestorben. Das ist, du musst zum Trinken holen und net umeinander ballern. Bin von der Brücke runtergesprungen. Mir hat's gelangt. In-game. In-game. Ja, komm schon. Alter, bist du auf einmal so laut, Olli? Sag noch mal etwas. Hallo. Warte, ich kann mich ein wenig runterstellen. Ah, Hallo. Jetzt ist wieder besser, ja. Ja, ich hab jetzt warst nämlich, ja, ich hab mich grad ein wenig runtergestellt. Bist nämlich grad bei minus 5 gewesen. Ein bissel übersteuert. So eine greiselige Wohnung hast. Ja. Muss man schon mal sagen. GG, ne? Oh ne, geil gelohnt. Jo. Jo. Müssen wir auch wieder neue Emotes machen, gell? Ja. Endlich mal so animierte Emotes warten geil. Das wär schon. Wir mal schauen, vielleicht können wir die mit Canva machen. Ja. Aber jetzt wird's aber ein paar Leute. Heute ist die Kamera aber wieder besser, oder? Heute ist wieder besser, ja. Gut, jetzt holst du aber der Start, jetzt hast du ja keine Pixelung im Stream nicht. Ja, so hast du genug Übertragung, aber wenn du jetzt du spielst und hast Bewegung im Spiel. Wie schaut dei Bitrate aus? Gut. Weil du feist noch. 13, ja, ich trink 13.000. 13.000. Ja. Schon viel. Aber trotzdem rot, oder? Nein, grün tatsächlich. Hey, Rainbow Six is auch wieder live. Jetzt wieder Drops. Mein Gott, jetzt lohn halt, du Scheißding. Internet. Hast du das Kabel schon verlegt, Möller? Wann hätt ich das da? Weiß ich nicht. Ja. Heit in der Früh in Zürich. Ja, schon. Ja, da hab ich geschlafen. Ich glaab, die Bohrmaschine hast du da durch die Wänd durchbohrt. Alle. Was man halt so tut um 3 in der Früh, ne? Ich wollt grad ins Bett. Ah, du hast gestern, wolltest gleich heim, gell? Mhm. Aber weißt du was, schon wieder nimmer geht mein Overlay. Weil gestern, wo du abonniert hast, mit deinem Prime, das is auch nicht angezeigt worden. Ja, das zeigt das letzte Ding nimmer. Ja, ich weiß schon. Wart, ich lass mich mal was ausprobieren. Die eigentlich so Drops machen? Okay. Na, weil's für GTA aktuell keine Drops mehr gibt. Das geht schon. Das wird sogar doppelt angezeigt. Was ist denn das? Merci, Gruber, für ein Abo. Du hast dem Sebastian ein Abo geschenkt. Segel, du hast ein Abo gekriegt von mir. Wie geht denn das? Is zwar müssen noch bereit machen. Ja. Wie geht das? Du gehst auf Twitch rein und dann bereit. Ja, bereit, jetzt. Jetzt halt. Und dann musst du quasi, ich hab jetzt ein Abo verschenken, dort bei dir da das so stehen, ein Abo kaufen oder so. Komisch, das wird jetzt schon angezeigt, aber ja, ich glaub, dass das Prime-Ding dann deaktiviert ist. Musst du mal noch schauen, ja. Ja. Was bringt mir jetzt das Abo? Jetzt hast du keine Werbung zwischendrin mehr. Du hast keine Werbung mehr und kannst meine speziellen Emotes hernehmen. Warum kann ich wieder nicht rennen? Das ist wieder eine Katastrophe. Ich hab gebrochen. Wow. Aua. So. Da hol mir der Dach-Ride an der Wand. Ein Dach-Ride an der Wand. Ein Dach-Wallride. Ein Roof Ride, meinst du? Roof Ride. Roof Ride. Wallride. Wallride. Roof Ride. Gruber sein Nachgekehrer, der weggespurt. Das macht ja aus keinen Sinn, dein Motorhaube ist schwarz, dein Ron hört einfach nicht. Dach ist gelb, dein Außenhaut ist grün. Maske. Außenhaut? Ja. Oh. Alter, ich hab keine Rüstung mehr jetzt. Nein, ernst? Doch, du hast mich voll weggeballert. Nein, ich bin vorbeigefahren. Du hast mich voll weggeballert. Ich hol mir neue Rüstung. Du musst da hinten füre, oder wie? Alter. Ja, deswegen hat's nicht passt, Segel. Du musst nämlich da ja mit dem Möller wieder. So sind wir jetzt ein anderes da, so quasi. Segel. Ja? Viel Spaß. Ich wieder gleich. Stirb nicht. Die können von links und von rechts von der Lagerhalle auch füre rennen, gell? Also von links. Das weiß ich schon. Der erste kommt eh wieder von hinten. Warum laufen die jetzt weg? Weil du dir Angst gemacht hast, weil das Auto brennt wahrscheinlich. Ja, der stirbt nicht. Ich treffe ihn auch nicht. Ja, noch. Ich glaub, ich bin zu weit heraus, ganz ehrlich. Soll ich den nochmal weiter zurückfahren? Wenn's geht. Ja, ist halt grad. Weil ich bin jetzt von links und von rechts angreifbar. Auf mich wird geschossen. Da noch einer? Gibt nicht. Gehst du auch? Danke. Ist Tun es einfach mit. Wenn ihr vorn Hilfe braucht, wenn voll kemmen bei euch, so. Nein, wir haben ein MG vorn, ist gut bei uns. Okay. Der ist despawned. Voilà. In der Zeit, ne? Oh, der lebt noch. Jetzt wart, du bist selbst so gekriegt. Da. Ich fahr, du steigst am Beifahrer ein. Ja. Ah, wart. Einer Transporter. Der andere Transporter. Nee, zwei nehmen den Pickup. Ich steig mit nach. Oder soll ich fahren? Das ist gut. Gut. Wir werden mal vorauffahren, oder? Wahrscheinlich. Weil es Straßensperren wahrscheinlich wieder gibt. Ja. Aber Segel, denk dran, nicht scharf in der Kurve reinfahren. Wart's auf den Müller noch. Warum geht eigentlich der Lastwagen schneller? Hubschrauber. Oh, Hubschrauber. Sehr gut, wo? Auch nicht. Müller, bist du da? Ja. Ja. Oder? Hinter uns. Ich sag, du sagst. Jo. Vor uns. Wie jeder aufgeschießt. Hinter uns. Der benutzt ihn noch. Vielleicht ist gut, wenn er uns nahe kommt, weil sonst spawnen keine rein. Warte mal, ein wenig Segel. Ja, jetzt könnt's drauf schießen. Segel langsamer. Ist schon weg. Oder auch nicht. Nein, der ist nicht weg. Wann hab ich ausgeschossen? Ich meinte, das war ein Ding rechts weg. Perfekte Musik jetzt. Ist einer. Vor uns das grüne Auto. Ja. Zwei oder drei grüne Auto. Das ist schlecht. Oh, das ist ganz schlecht. Mit dem hier ein wenig aufpassen. Ja, ich weiß eh. Das ist jedenfalls, wie das drauf geht. What a bunch of dicks! Setzen wir uns wieder vor ein. Ja. Durch, ja. Müller, fahren wir ein wenig langsamer. Gut. Jetzt hat der Müller das ganze Momentum verloren. Deswegen kann ich sagen, dass du scheiß Internet hast. Ja, da ist der Olli, weil da ist die Wärme laufen. Bisschen wärmer. Das buggt nämlich umeinander. Ja, von mir laggt's aber auch. Wow, einer, hä? Alter, müssen wir mal langsamer. Ja. Ist noch einer? Soll mein Internet scheiße sein? Weil nämlich die umeinander laggt. Weil wir uns immer wieder zurücksetzen. Oh, Olli! Also haben sie jetzt sicher mit dem Motorradfahrer da gehabt. Ich bin über den Motorradfahrer rübergefahren. Hat's mich quergestellt. Ja, jetzt schon zwei oder drei zusammengefahren. Alter! Alter, fahrt's lieber Motorrad drüber. Jetzt wollte ich den Gruber aber schießen. Einer kommt wieder mit dem MG. Wir können neu anfangen. Ah. Mir hat's Motorrad unter den Reifen Ja, gesehen. Alter. Wie sie einen schönen Frontflip gemacht habt. Alter. Oh. Das Auto hat total ausgekommen. Oh. Ist das schon wieder dumm. Das ist schon wieder so dumm, wir waren jetzt fast wieder gewinnen. Ja. Ja. Vor allem, ich wollte ausweichen, gell. Wo ist das Motorrad hergegangen? Das war jetzt bestimmt das, was der Olli runtergefahren hat, oder? Von der rechten Nein, ich bin ganz hinten gewesen. Müller ist vorn gewesen. War's der Müller, der was runtergefahren hat? Was? Ja, irgendwann hab ich runtergefahren, weil der hat die ganze Zeit auf mich geballert gehabt. Die hast du auch nicht überfahren, oder? Weil der Lastwagen schon gekriegt. Na, da hat jetzt nix gefehlt gehabt. Jetzt starten wir neu. Gut, dass wir halt Videobeweis haben. Ja, hast zwei Sichten. Genau, GG. Einmal mal GG rein in den Chat. Haben wir einen Zuschauer? Ja. Ja. Alle. Sieht man, ja. Ich seh's in der Stream-Übersicht. F. Ah, da. So ist er. So, der Head-Moderator. Du hast sogar ein anderes Emote dafür, gell? Anderes Badge dafür. Ja, also du meinst jetzt das, was vorne ist, oder wie? Ja. Hauptmoderator, genau. Ja. Gibt so einiges. Hauptmoderator, Gründer, 10 geschenkte Abos, Prime, Ugly Sweatshirt, keine Ahnung. Ach, das. Aktueller Supporter des Hype Trains und Gift-Leader 1. Das ist ein Ugly Sweatshirt. Du hast ja dieses Abzeichen für das Teilen festlicher Clips im Rahmen des Holidays Hoppala 2025 verdient. Okay. Ja, du hast so Clips erstellt. Ja. Und die hast du ja dann bei dir gepostet. Zuerst fahr ich mich um und dann sagt er mir, Fucker, wir haben ihn rausgeschossen auseinander. Ja, komm, ich lad den halt jetzt nicht mal drauf, komm. Vor allem, jetzt sind wir halt da herum, gell? Jetzt darf man alles wieder runterfahren. Es müsst nicht runterfahren, das könnt oben bleiben. Ich muss irgendwo rein, oder? Ja, in der gleichen Lobby, ich glaub, dann. Nein, ich bin nicht mit jemandem fahren in der Lobby. Ist auch wurscht. Alter, wie hat denn das Moped jetzt da reinfahren können? Da fährt einer mit Polizeikarren. Alter, ist der schnell. Das hab ich wieder geschafft. Radio aus, ich hab meinen eigenen Radio. Und schon wieder vier Sterne. Boah. Vier Sterne, das ist jetzt, glaub ich, der letzte Anrufer. Oh, es geht eh schnell, gell? Bringen wir die LKWs weg und da, wo wir die LKWs hinbringen, verteidigen wir's nochmal und dann ist die Mission schon wieder vorbei. Dann gibt's die nächste. Wieder 28 Vorbereitungen. Wieder achtmal neu anfangen. Hi. What service are you looking for? Hallo, jetzt hab ich Stern mal über Mike gefunden. So you don't want to get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me. Einer der Leitplanken mit dir. Oha. Zack, zack. Schau ich nicht vom Fenster raus, sondern lohnt sei. Ja. Hat sich geil gelohnt. Ja, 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 ja. Oh, Unfall. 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 Ich fahre links, Auto machen rechts. Unfall. Ja, aber Chef, ja, ein Unfall mit Wildunfall. Mit Fisch. Was hast du angefahren? Fisch. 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 Haben Lachse über die Fahrbahn geschwommen. Stell dir vor, du fährst dann so einen Lachs zusammen und hast irgendwie einen Schaden und meldest das der Versicherung. Ja. Das ist doch irgendwo in Amerika, oder? Ja, da, wo sie über die Straße über dann. Genau. Wenn's dann vorne Kühler rein tut. Ja, ja, zum Beispiel. Der Geschmack, den möchte ich gar nicht wissen im Sommer. Boah. Ich glaub, den findest du nicht. Füßelt's ein wenig. Ich glaub, den findest du nicht, der ist vorher. Schaut euch den Rainbow Livestream an. Nix da. Keine Werbung in unserem Stream. Ich bin bereit, Moa. Are you ready? Robert, zieh bitte lieber so en Chemikalienanzug an, dass ma di net sieht. Ah, ich sag nix. Ich hab's dir gestern schon gesagt. Schau grad auf den linken Monitor, dann weißt du, was eine hässliche Fresse ist. Gut, dass am linken Monitor halt nix is. Und dann schaust du halt auf den rechten Monitor, ist ja wurscht. Ja, ja. You people wanna get paid? Get down here and help me. Get down here and help me. The more you'll get. I'm at the Oh, then help me, oder? freeway. Oh, you almost here? Man, I could've got killed six times by now. When you are Ja, Leit. I'm gonna need two of you Oha. north of the warehouse. Ron. Ron, I know you're there. Ron. Fuck. Fuck. All our seed investors, friends and family who've kicked in to get the business going. Ah. Hey, two on the north side, two on the south side. Let's go. Bis des wieder da hat. These guys, Alter. Ich hab den Stick in die falsche Richtung gedrückt. strike from the competition. Wo is der andere? Mach die Tür zu und fahr. Excited. Luca, ja. Weiter oder passt das? Jetzt, wenn ich da zumach. Junge, geh an das Ding. Hilft das jetzt, Müller? Meinst du? Was? Ja, wenn ich das Auto ein wenig so herstelle? Stehst du dran? Kann nicht an. Jetzt, ja, kann man. Ja. Geh, passt? Ja. Passt, passt, passt. Gehört halt eigentlich ein Lastwagen hergestellt. Da gehört halt ausgestiegen, umgestiegen in so einen Kipper oder so und dann noch hingestellt. Ja, stimmt. Echt, gibt's eigentlich keine Autos noch holen, jetzt ist es zu spät. Alright, get ready for it. Da muss man unbedingt den Kontrast nochmal neu einstellen. Weil? Zu hell, wenn ich das, nein, weil wenn ich das Fenster nicht einschalte, dann ist alles kein schwarz, da siehst du fast nix. Oh, geht eigentlich. Gehen wir wieder hinter, jetzt kannst du von links und von rechts wieder. Looky here, it's the Bala. Jetzt kommt wieder einer rechts von dir. Von mir links. Wer hat denn da sein Auto so komisch geparkt? Da war's eins, gell? Ja. Weil? Weil die da jetzt vier rennen. Das ist ein Link, oder? Vorne, ja. Schau. Ja, da rennt einer, da hab ich nix gesehen. Robert. Obi. Okay. Passt. Und da hin? Ich bleib einfach sitzen, oder? Du bleibst einfach stehen. Been loaded into the vans. I need two drivers and two people in the pickup with a gun on it. Trevor muss bei mir noch einsteigen. Drop off by El Da muss auf der anderen Seite, ne? Lighthouse. Let's go. Da ist ein Motorrad, pass auf, das raucht schon. Wo denn? Ja. Ja, oder? Jetzt ist es weg. Obacht, oder nicht umstürzen. Ja, ich weiß. Oh, ich weiß, Brr. Möller, kommst du? Passt. Komm schon. We're being watched! Choppers up there! Looks like hired guns. Take them out and anything else they got. Segnet. Wo ist der zweite? Die kommen von der Seite. Du musst weiterfahren. Choppers are watching us. They gotta go. Kurz weiter, weil von vorn kommen sie jetzt auch dann. Fuck me. Just shoot the chopper. Schneller. Ja. Gut. Bisschen langsamer. Mach mal noch. Olli. Rechts, rechts, rechts. Rechts der Karre. Vorn. Vorne, vorne, vorne. Grünes Auto. Oh, der brennt. Der brennt. Achtung. Ja, Alter, der is voll in mir ei. Der is auf jeden Fall weg. Jetzt können wir zu vorn wieder, jetzt können wir die Leichenwagen nochmal. Das sind die von den Motorradfahrern. Was ist die Leichenwagen? Oh, Alter, spawnt der spät. Oh, der brennt, der brennt, der brennt, der brennt, der brennt. Oh. Ich hab grad zwei wieder draufgeschossen. Oh. Mein Gott, der scheiß Busen halt. Fuck. Hämmert's da hinten? Ja, ich geb eh Vollgas. Der Wagen ist kaum schneller wie ein Lastwagen, das ist irre. Alle. Oh, Segel, oh, oh, oh. Segel, Segel. Ja, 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 ja. Vorne ist wieder Mopedfahrer. Ja, ich sag zu schnell. Also uns zu schnell. Bremsen müssen wir, oder? Alter, von mir leckt's grad voll umeinander. Mopedfahrer. Das war ein langsamer. Ja, mit drauf. Der kriegt brutal viel Schadn. Oh, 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 oh. Oh, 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 Alter. Alter. Alter, war der knapp. Mella, ich fahr ein wenig langsam. Alter, wir leben Krieg brutal viel Schadn. Der ist vom Hinterhof gekommen, oder? Ich kapier's nicht. Mella, fahr mal langsam. Das ist schon drin. Das war auf jeden Fall grad ziemlich knapp, die Sache. Ja. Das nervt direkt. We're ready to die for this product. You'll never win. Warte. Alter, die haben hinter uns. Jetzt so schnell, ja. Da kommt ein Auto, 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 Auto. Ja, wir haben uns eh schon. Na. Glaub ich nicht. Ja, aber die Hinterrang killen. Jetzt können wir sowieso nochmal Waren verteidigen. Hinterrang. Glaube. Magst du schnell warten, Olli, oder? Ja, ja. Erst mehr Toffee. Ah, wir fahren wieder in das Heisel da hinten, wie eigentlich immer in fast jeder Mission. Ja. Ah, das ist dort, wo man dann den Trevor wieder trifft, oder? Jetzt, der Trevor sitzt bei mir vorne drin im Auto. Ah. Aber da ist ja das jetzt, wo er dann die Drogen ans FIB verkauft, oder? Das kann sein, ja. Und dann ins Meer springen muss. Boah, die Erhöhung auf, ja. No, it's not professional. We've got an agreement with the buyer. A business. Das ist ein kleiner Hubschrauber, oder? Ron's gonna think we're dead. Doesn't matter. Eigentlich nicht schlecht. Jetzt kann ich nochmal hinterschießen. Ja, ist schon vorbei. Ach so, passt. Außer es kommt noch mal irgendwas, weiß ich nicht. Nein, ich glaub, da jetzt wirklich nur die Übergabe ist mit dem Trevor und er dafür ins Wasser springen muss. Also verarschen. Really great. Here is what I promised you. A little advance from my earnings. You gotta speculate to accumulate. Dann hätte man das auch holen können. Und hat seine Waren hätte man verkaufen können und seine Labore. Now let's get the hell out of here, all right? I got the buyer coming through. Thank you. Thank you all very much. Hey, be cool with that money. Only buy superficial crap and superficial people. Ja. Who are you? I'm Impotent Rage. You can't be Impotent Rage, 'cause I'm Impotent Rage. Yes, buddy. I will deal with you later. Hey, my brother. Der macht da immer ganz komische Sachen, gell, der Trevor. Yo, yo, it's Phil. It's good to meet you finally. Das kannst du auch sagen. Hey. Trevor. Du bist ein wenig ein Vollidiot. So we gonna do this, or are we gonna have a circle jerk, or both? Whatever you want. Got the drugs? Yeah, if you came for what you ordered, yeah, I have 'em. Good. Can I see? Can I see the money? Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, got it. Yeah. All right. So, Trevor, there is the money. Hand me the cocaine first. What? The cocaine you are selling me. Excuse me? Are you selling me cocaine, Mr. Phillips? Why do you keep saying that? And how is it that you know my name? Fucking narc! You are under arrest for trespass. DOA! Fuck's sakes! Asshole! DOA. Drug Observation Agency. Was? Drug Observation Agency. Was ist das in echt? Drug Enforcement Agency. DEA. Ja. DEA nochmal, oder? Ja. Was ist das Enforcement? Ja. Ja, mit seiner Stadt will. Hauptsach schwimmen oder kann er da. Hauptsach ein paar Backel Drogen hat er noch dabei. Ich hab irgendeinen Erfolg freigeschaltet. Ja, das sind ja Labs und Finanzierung auch. Mögliche Beute. Tatsächliche Beute. Wow. 25 Prozent. Yo. 220.000. Ah! Alter. Ja, ein bisschen zu lang braucht. Ah, schade. Hat's wieder zu langsam geworden. Ja. Ja. Bisschen einen Bonus haben wir gekriegt. Ja, 100.000. Eh nicht schlecht. Ist auch nicht schlecht. Ja. Jetzt müssen wir wieder warten, bis der Lester anruft, oder? Ich glaub schon. Level 149. Alter. Nice. Er hat sich bei dir einen Schellenbaum ein. Das seh ich noch nicht einmal. Liegt da hinter dem Baum jetzt die Statue? Schau mal, ob du den Baum findest. Alter, das seh ich als erste Cutscene. Für Cutscene? Ein Trevor. Bei dir jetzt in 5 Minuten kommt. Wo er von Wasser rausrennt. Nein, nein. Da kommt noch mal etwas. Haut er sich einen Schädel gegen den Baum und fängt zu weinen an. Tipptopp, Alter, von mir ist Blackscreen. Bei mir jetzt auch. Ja, ja. Irgendein Spieler hat's Spiel verlassen. Ja, bei mir auch. Wahrscheinlich sie. Nein, so hast du nicht geheißen. Irgendwann hat sich als CEO angemeldet. Jo. Der Raditzo 251. Ja, genau. Was, dann haben wir alle in der gleichen Lobby. Ja. Bis auf die Segel. Oh, jetzt sehe ich die Cutscene. 2 Stunden später. Alter. Er hat schlechtes Internet. Ey, der Segel steht ja nicht da bei uns schon hin. Karin Technik. Abgeschlossen. Ja, den hab ich auch gekriegt. Fahrzeug angepasst. Und der Mule. Und der Mule. Ja. Alter, jetzt wo ich nimmer brauch. Wo ist der Mule? Herausforderung aktualisiert. Verdiene insgesamt 50 Millionen mit allen Raubüberfällen. Ja. Was? Schließe alle Raubüberfälle mit derselben Crew ab, 3 von 5. 4 von 5. Ja, wo wir auf den Segel noch warten. Ja, wart halt. Hey, mutwillige Zerstörung war. Hat das Spiel verlassen. Kann ich wieder Blackscreen. Lester hat angerufen. Nein, doch nicht. Hey Möller, du bist mein Erzfeind immer noch. Ja, ja, du bei mir auch. Ich glaub, das geht nimmer weg. Nein, wir haben halt versucht, ob halt. Oh. Entschuldigung. Ey! Nein, das hat nicht gezählt. Mule und Harry Kech. Das. Ja, zack, ja. Und dann 3, 5. Weißt du, was ich glaub? Warum wir sie eins mehr haben? Ich hab kein Mini. Das hat ja am Anfang die ersten. Die erste, ja, mit die, wo du Zweites machen musst. Die hätt wahrscheinlich du und der Möller aa machen müssen. Und dann. Meiner, meiner! Haben wir jetzt Zeit? Ja, also, ja. Wallah, wie könnt's denn schon 700.000 haben? Ich hab ein Feuerwehrauto gesprengt. Ich möcht aa Minigun haben, Alter. Das is unfair. Aber ich hab se noch net freigeschalt. Alter, wie kann der andere schon 1 Million haben? Ich glaub, dass der auf dem Militärgelände is, ha? Da musst du quasi und der Möller noch die letzte Heiße am Anfang. Die Frage is, ob jetzt die in der Reihenfolge noch Zeit haben. Nee, da muss ich. Wenn net, müssen wir es ein zweites Mal durch. Wenn net, muss man halt noch ein zweites Mal. Ja. Aber dann wissen wir's ja. Und dann können wir auch schauen, dass wir die Elite-Herausforderungen alle haben. Ja, stimmt. Alter, das war wieder net meiner, das scheiß Feuerwehrauto. Oh shit, jetzt weg halt. Uiuiui. Ja, mei, ich fahr ja auch mit 150.000, ja. Ja, jetzt haben wir noch eine Mission, oder wie? Eine gibt's noch, ja. Also das letzte is jetzt quasi der Überfall auf die Bank. Scheiße. Ja, dann haut das Vieh so quasi. Ja. Auf die 12 Mille. Ja, sehen wir ja dann. Du kriegst so wie 5 Minuten, vielleicht können wir sie dann theoretisch nochmal. Aber wenn's blöd is, aber halt nicht. Ich wollt mir noch. Aber wir haben eh schon 6 Mille, also. Wir können ja, ja, machen wir's einfach nochmal und fertig. Also ich spar auf 20 und dann kauf ich's auch mit den ganzen Upgrades. 20 Millionen kostet die Scheiße. Ja, 15 oder so, glaub ich, aber ich möcht ein wenig Geld auf der Seite haben. Und schaut der Tresor-Dance in der Villa aus so lar aus, gell? Ja, genau. Das heißt, schaut her, mal eine riesen Villa und nichts dahinter. War das, hast du nicht erst einmal irgendwie eine andere Lobby gemerkt, dass der letzte schneller oder so? Ich weiß nicht. Also ich hab auch mitgespielt mit 230.000. So, jetzt haben wir 30, 40 Leute, Leute sind und hey, die kann ich hab erst 1,4 Mille. Die Lobby is am Limit. Das heißt, die Rennen mit Koks oder so verkaufen. Oida, Feuerwehrautos geben da brutal viel. Ja, das Problem is, bei mir kommt keins mehr. Aha, 3 Mille. Ja, ich häng immer noch bei 1,6. Ich hab jetzt auch eine. Und bin ich eigentlich bei der Lobby nicht drin? Weil der andere hat 4,4 Mille, Alter, der will mich verarschen. Das is wahrscheinlich irgendwo, wo voll teures Zeug umeinander is. Busse. Ich glaub, ich fahr in Militärgelände. Ich glaub, er rentiert sich nicht mehr auf die Minuten. Wie die Waffe. Ich hol ja bald schon. Ah, schon persönliche Fahrzeuge zählt nicht. Hast du jetzt deins aufgehaxt? Nein, ein Gruber sein Bentley hab ich gesprengt. Wenn du nicht gesagt hast, hätte ich es nicht einmal mitgekriegt. Alter, warum hast du 4 Millionen? Wer? Der Gruber. Ich steh die ganze Zeit auf der Autobahn und wart, bis wieder ein Feuerwehrauto kommt da hinten. Ja. Ja, und von mir is die ganze Zeit alles jetzt zugesprengt gewesen, das. Ja, 5 Mille. Lobby is so voll. Kann mich nicht mehr als CEO registrieren. Nur 22.000, dritter Platz. 17.000. 5,2. Ja, 23.000 gekriegt. Ja, und 1,8 Millionen. Jetzt fahr ich schnell ins Clubhaus, weil das Motorrad. Ja, jetzt weniger, nur 4000 Schuss. Aber ich glaub, ich hab net 6000 oder so verballert. 7000 Schuss. Also das, was ich jetzt reingenommen hab mit die 25.000 oder Munition wieder rausgeballert. Auf alle Fälle hast du oder irgendjemand meine A8 in die Luft, meine A5 in die Luft gesprengt. Das war ich am Anfang. Ah. Aber das hat ja net zählt. Das sind Spielerfahrzeuge. Ja, das, ja, die hat en großen Bentley gesprengt. Danke, Müller. Bitte. Du willst den neuen, gell? Ja. Ich such mal noch eine Versicherung zahlt. Such mal eine neue Lobby, gell? Ja. Ich hab mich schnell bei Moors Mutter lassen. Oh ja. Ich mach einfach eine geschlossene Freundessitzung, dann passt's. Ja. Müller braucht Ding noch, oder? Hä? CEO. Ja, CEO, die 100.000. Vor der Tagesherausforderung? Oder wöchentlich? Wöchentliche. Du musst quasi, ja, einem von uns quasi als Mitarbeiter sein. Ja, und dann 100.000 von denen, meine ich, oder? Genau, und dann kriegst du nochmal 100.000 und LSK mit ist auch noch ein neues Auto drin. Warte, ah, ich kann dir zeigen, Lamborghini. Lamborghini. Maserati. Maserati. Der Lambergamber. Der hat mein Moped in die Luft gesprengt. Wo ist denn der Müller? Ja, ich fahr net grad Richtung Clubhaus. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Ja, ja, okay. Müller. Warte mal. Also ich hab nur Singleplayer, aber ich könnte einer. Ja, dann gehen wir zu ihm rein. Dann zeig ich den. Jo. Müller, ich zeig dir nicht. Zeig's mal. Ist das ekelhaft. Ich weiß gar nicht mehr, wo ich das Auto hin da hab. Bist du grad neidisch, weil ich dir nicht zeig? Wo hab ich denn eigentlich das Auto vom? Da ist nicht. Apropos Segel, möchtest du jetzt mal Gewehr noch sehen oder nicht? Kann das schon schießen? Alle. Ist halt so geil. Gut, dass das alles live ist. Gut, dass. What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. Ja, ja. Das wird jetzt für immer auf YouTube kommt danach. Das wird jetzt für immer in der Untiefe des Internets verschwinden. Ja. Ja. It's coming at ya. Buffalo, okay, EVX. I got stuff to do. Also Casino. Schau mal, was der kann. Alter. Hast du gewonnen? Ja, das ist wieder E-Schieber. Ja, das ist der neue Dodge Charger. Ja, aber der ist E und der kostet 2 Millionen bei Legendary. Das ist. Hab doch wieder E-Kiewer. Vorgänger war cooler. Oh, ja, ist mir mitgefahren. Bist du schon ein Rennmöller? Nein, ich tu grad ein Motorrad tunen. Oh, Radio ausmachen. Gruber hat eine Einladung geschickt. Bin schon drin. Junge, warum scheißt du mich nicht? Aber ich muss sagen, der lässt sich schön fahren, gell? Der Lamborghini ist verdammt schnell. Ja, also du rammst jemanden, dann bremst du natürlich schon. Das ist wieder E-Kiewer, ne? Kommst du da vor mir umeinander, oder wie? Wir haben nur zwei in der Lobby. So, ich mein, der Segel war schon herein. Nein. Jetzt ins Lager. Ah, zu früh auch eingedriftet. Super. Kann man das Phone nicht. Haben wir gestern schon gesehen. Ich hab mir eigentlich jetzt noch verloren. Hey, do is Schuhgeschäft gewesen. Oh. Hat der Segel LSK mitrennen schon gemacht? Ja, das han wir im Segel vorgemacht, wo du net da warst. Also. Aber ich muss noch machen. Ja, Möller, dann fangen wir's mir schnell. Ja, wart noch kurz. Können wir zu viert das machen? Ja, gut. Du bist zu viert das? Ja, du musst jetzt Zweiter werden. Ach so. Also lass mal den Möller Erster werden, wa? Gar net. Muss er sich verdienen. Okay. Ich nehm wieder meine Elfer. Ja. Gut, dass wir ungetunte Runde haben. Na. Na. Wer war denn dieser jetzt? Wo sind? Das Schleifer. Wo Schleifer? Segel sagt auch noch gar nichts mehr. Aber eine Waffen. Stuhl. Waffen? Stuhl. Ich hab mich eingeloggt. Ja, ja, Black Screen. Gleich da. Jetzt. Jetzt is gekommen. Olli? Ja, ja. Olli. Oh, scheiße, bei mir läuft schon wieder der Radio. Ja, bei mir auch jetzt. Segel, fährst mit? Ja, gleich da. Ich muss schnell mehr austesten, dann ist zumindest der Ton weg. Also 2 Sekunden, wo ich vielleicht muten muss. Du musst dann also Fahrstuhlmusik hinterlegen. Gut, das kannst du schon machen, Musik, aber dann ist es. Ja. Wir nehmen halt miteinander auf, das ist ja das Problem. Also, ich hab jetzt net Musikspur extra, weil natürlich keine Musik net läuft. Sondern ich hab ein Game Sound und uns gleichzeitig alles in einer Tonspur drin. Müsste ich eigentlich auch mal noch trennen, dass Tonspur und Musikspur separat ist. Ja. Abonnent? Prime-Abo ist aber auch aktiviert. Bin schon da, gell? Ja, ich start. Es sind alle Abo, Prime ist aktiviert, Abo-Verlängerung ist aktiviert und neuer Abo ist auch aktiviert. Müller, hast du Prime? Amazon? Ja. Ja. Ja, warum? Probier's du mal aus. Jetzt ohne dir Prime-Abo anzuschmerzen. Warte, ich kann's noch, ich kann's noch in, ah, ja, da. Dass du's an Olli mal gibst. Nachher. Ja. Ob das angezeigt wird. Meins ist gestern nur angezeigt worden, weil ich einmal eine Nachricht dazu geschrieben hab. Ah, ja. Weißt du, warum sie's uns da letztes Mal nicht angezeigt hat dann in der Übersicht? Weil da hat doch einer ein Prime-Abo reingehaut. Olli, weißt du das noch? Ich weiß nicht. Das ist nicht angezeigt worden. Da wo wir uns auch gewundert haben, warum ist da nicht angezeigt worden. Ma, also der wird's gehen. Zack, Turbostopp verkackt. Ja, hat's wieder mit tunten Autos. Alter, der Gruber möcht mich schon wieder verarschen, oder? Ich bin eh nicht der Schneller und traut mich wieder. Also, was unfair ist, dass drei Leute mit getunten Autos fahren. Ich glaub, der, wo am ersten Platz ist. Mit einem ungetunten Auto. Olli, du musst den wegrammen. Ey, mir hat's gedreht. Mir hat kein getuntes Auto. Der Miller hat die Abkürzung genommen. Jo. Ah! Was? Segel, der war voll knapp am Rand gestorben. Nein, das Auto ist zu tief. Der ist schon wieder. Ach, das ist Abkürzung. Ja, ich bin immer vom Gas übergegangen, das ist das Problem gewesen. Da kommt jetzt nochmal eine Abkürzung, durch die darf ich nicht durchfahren. Die vor die Vietnamesen da. Ja. Die kleine Laterne, die wo nicht umfällt. Du verlierst. Was? Fuck, mir hot's draht. Ich hab's gesagt, ich hab's gesagt. Wart, wir haben noch e Runden, das heißt, wir müssen Miller nochmal durchgewinnen lassen. Miller muss Zweiter werden. So, dann kann er hier einfahren, ja. Ah, vorm 1 bin ich besser, oder in Assetto Corsa. Was? Formel 1 oder Assetto Corsa bin ich besser. Ja. Nix, ja. Das kannst du schon zugeben einmal. Ja, Formel 1 bist besser, ja. Hab ich net gesagt. Corsa kann ich net bewerten. Ja, da haben wir net oft wirklich ein Rennen gespielt. Da haben wir einfach nur gefahren. Und auf der Nordschleife dann in die Banden hängen geblieben. So. Du, du, du. So Fahrstuhlmusik jetzt drin, oder? Du, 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 du. Nein, ich hab gar keine Musik drin, tatsächlich. Er singt grad selber. Ich tu wieder mei Russmusik ein. Tripoloska. Tripoloska. Ah, gut. Nicht mehr gute Playlist eingeschickt. Ja, ne Singleplayer, glaub ich. Hab ich noch keine Einladung. Ja, Ladebildschirm. Nein. Vielleicht ruft da jetzt der Lester einmal an. Kommt das wieder einer, oder? Ach ja. Ich muss jetzt mein Hemd verkaufen. Müller, magst du das mal probieren? Wo denn? Mit deinem Prime-Abo. Ja. Wart, was für, und geben einfach die Dinger, oder wie? Du gehst auf Twitch ein, dann kannst du quasi abonnieren. Immer so vorher Follower sein. Ja. Vorher brauch ich erst meinen Twitch-Account. Dann musst Hast du einen? Nein. Doch, weil du mir schon gefolgt hast. Echt? Ja. Dann musst du deinen Twitch-Account mit Amazon verbinden, dass du Prime-Abo freischaltest. Ich hab dir auf Twitch gefolgt? Du hast mir auf Twitch gefolgt, ja. Also echt? Auf meinen neuen nicht, aber auf meinen alten. Aus Aufmerksamkeit. Oh oh. Geh weg da! Piep, piep! Hab ich Golem 3 Einladung geschickt. Jo. Für was? Für meine Lobby. Diese Sitzung. Für was sind das jetzt? Singleplayer-Sitzung. Singleplayer sag ich schon. Eine private Sitzung halt. Jo. Eine Graslieferung machen. Grasel. Sonst glaub ich, krieg ich kein Geld mehr. Ja, die Waschanlage und das Gras drum ist bei mir seit, keine Ahnung. Wir haben die Option, dich mit deiner E-Mail-Adresse anzumelden, deaktiviert. Bitte melde dich mit deinem Benutzernamen an. Und woher soll ich wissen, was das ist? Dieselros 1803. Wahrscheinlich, ja. Du, da rennt wieder Nutella umeinander. Ich spick da mal eine Runde. Also, das hat sich schon. Gib den Code an, der in deiner E-Mail angegeben ist. Hab ich eingeladen. Hä? Warum hab jetzt ich deinen Charakter, Olli? Was? Du hast doch blaue Haare, oder? Das sind türkisene, aber ja. Ja. 589. Weil nämlich der Charakter grad bei mir angezeigt worden ist, wie ich zum Spicken reingegangen bin. Okay. 61 verbleibend. Ja, warum muss ich nicht auswählen, was die für Gras mengen? Weil du kriegst über SMS kriegst du eine Nachricht, wer was kriegt. Du musst Oh, Scheiße. Du musst es einer richtig geben. Das ist schlecht. Des hast du net aufpasst, oder? Auf des hat er net aufpasst. Ah, ja, woher soll ich des wissen? Des is ja net do gestanden. So, was soll jetzt ich tun? Mein Amazon-Profil mit Twitch verbinden, ja. Ah, ja. Ich würd jetzt ja gleich in die Luft gehen, so wie des ausschaut. Oh. Einer mir noch fort. Niu. Mal wieder so einen Typen nach Hause bringen. Ich muss en VIP heimbringen. Ja, des tu ich grad schon. Radio aus. Sind grad 4 Kilometer, aber dann wieder auf Riebergas. Und woher weiß ich, offene Straße, dass ich net drin? Des steht in der SMS drin. Eine offene Straße, dass ich net drin. Rechts unten. Von mir is Vespucci Boulevard. Ja, okay, des is ein wenig blöd, du musst halt wissen, in welchem Stadtteil du grad bist. Steht halt drin in der SMS, Stadtteil der und der kriegt des und des, Stadtteil des und des kriegt des und des. Rechts unten, ja, aber ich weiß, wo ich net bin. Rechts unten über der Zeit steht zum Beispiel Vespucci Canale. Ja. Jetzt steht's da. Ja, die haben mir aus und haben mir eigenes. Ja. Vespucci Boulevard. Steht da drin, zum Beispiel Vinewood kriegt des und des. Kann ich mit meinem Auto auch durch die Waschstraße durchfahren? Warum net? Aber die tut bei mir nix. Kann ich als Mitarbeiter net ins K mitfahren? Ja, ich bin schon wieder abgeknallt. Eigentlich schon. Vielleicht nur zu Fuß, muss bauen. Na, geht jetzt net, weil wir eine Mission drin haben, Müller. Ah, des kann sein. Okay, ich hab noch 2 Kilometer, dann is der VIP daheim. Hab ich net gewusst. Hast du schon Gehalt gekriegt? Bis jetzt noch net. Was kriegst du denn Gehalt? 40.000 wieder, oder? 40 normal. Ja. Dann drei Gehälter dran, ja. Alter, die Wichser, die bringen mich jetzt die ganze Zeit um, Alter. Sei froh, dass da keiner mit Jet nachgefliegt wie en Olli und mir letztes Mal. Ne, der hat heut grad gehabt. Der is da dran mit die Sprenggranaten noch. Der hat eigentlich so ein Raketenflugzeug, der Typ. Schau mal da, das is das Auto. Ah, cool. Was is denn das? Is ein Porsche oder so, oder? Lambo, oder? Na, also schau die Rücklichter an. Wohin? Also oder? Nein, das is ein Maserati, oder? Ein Maserati is das, wollt ich grad sagen. Lampadati? War das net Lamborghini? Gibt's Maserati in GTA überhaupt? Keine Ahnung. Ja, aber das is ein Maserati-Schnauzen, was der hat. Ja. Maserati. Pagani. Schön. Ja, jetzt könnt's eine. Ja, jetzt schon 3,6 Millionen, ne? Ui. Aber ich muss ja noch haufenweise Gebäude kaufen. Eigentlich. Oh, jetzt war's interessant, wann der Lester mich wieder anruft. Ich brauch eine neue Garage. Kannst du ihn net anrufen? Jetzt für Details zum. Nein, das bringt nichts. Das haben wir letztes Mal schon gemacht. Aber VIP-Aufträge kann man dabei machen. Peter, ich kann net einfach jetzt meine Waren net anliefern, weil die mich die ganze Zeit umbringen. Wenn's so weit hat, kann ich VIP-Auftrag starten. Ja, also ich hätt mein Auto eingefordert. Sauber? Ja. Passt. Holen wir uns kurz mal 9000. Steht ein KI-Taxi am Ständer dran. Ich hol den unten am Hafen. Ja, los, ja. Ja, beim Büro, bei dem bin ich jetzt schon. Ich mach den am Pier. Jetzt segelt eh noch einer über. Der Segel ist noch gar nicht da. Warum braucht es mich? Ja, wenn du Geld von denen möchtest, kannst du zu uns ins Lobby rein. Deswegen brauchst du auch Geld. Alter, dass das gepanzerte Auto so viel aushält, ja, Mann. Uiuiui. Umgelenkt. Hopp. Oh shit. Ja, Stern. Ist weg. Olli, stellst du mir da grad einen Kill? Ja, wer schneller ist. Problem ist, mit den Raketen ist es ein wenig schwierig, weil der da mittendrin in einem Stand drin steht. Okay, wenn die nicht anders vermengen, dann muss ich halt snipen. Ich hab mich umgebracht. Und die haben dann gedacht, ja, schön, haben, dann nehme ich den anderen. Weil das Auto ist schon wieder so tief, dass ich über keinen Randstein nicht drüber kann, wenn ich dran stehe. Bleib drin, der Müller. Ja, ich bin auch dran, ich mach jetzt den da im Büro da oder in dem Ding hier rum. So. Wir haben letztes Mal gelesen, bis zu einer Stunde kann's dauern, bis sich der letzte rührt. Darf ich mich fragen, ob das Menschen, die wo auch in der Lobby haben, so viel aushalten? No way. Ich steh auf dem Randstein und kann nicht wegfahren. Ach, komm. Oh, na. Geh weg. Alter, wer kommt mir da rein? Scheiß Tiefgarage. Kannst fahren nicht, weißt du, wie verarschen jetzt sind. Ist mein Auto jetzt gespawnt? Jetzt können wir da drauf, weil er weggefahren ist. Wir haben ihn jetzt gesehen, willst du mich verarschen? Da war doch keiner. Viel Spaß, es hat so viel gefunden, dann war ich hier unten wieder. Alter, kommen wir da nicht rein in die Tiefgarage, oder wie? Oder in das Parkhaus? Das ist, wenn du gestorben schaust und dann lässt du können. Hast du ihn jetzt gefunden, Müller, oder wo ist der? Der ist im Parkdeck drin, aber da kannst du nicht reingehen. Mit dem Hubschrauber kommst du nicht hin, also muss ich irgendwie einballern. Vergiss ich jetzt mal wieder, dass ich den Radio ausmache, gell? Ja. Ich glaub, dass ich jetzt dann die Einstellung mit Musik einfach komplett ausmache. Ja. Eh, der Gruber. Merci. Aber es hat sich nicht eingeloggt, oder? Ja, das ist doch eh dir. Da kann man doch eh reinfahren. Wo? Hoppla. Wenn du da ist einfach. Alter, wie viel halten denn die aus? Die haben Rüstung an. Ah, Olli, das Casino-Auto. Das ist Casino-Auto, ja. Das ist die E-Schiebe. Cool. Hilf mir doch mal schnell, bitte. Wo denn? Ich kann nicht weg. Hat das mich eingeloggt oder nicht? Warte, ich lad dich in die Lobby ein. Was ist, was ich meine? Ich komm da nicht runter. Warte, ich lad dich ein. Han dich eingeloggt. Alter. Ich kann nicht mehr wobbeln. Danke. Ja, 90.000 waren's. Nice. Holla. Ah, halt, das war der falsche. Ich kann eigentlich beitreten. Hey, wir haben die über eingeladen, über Post. Ah, geht nicht. Über Social. Geht nicht. Ich muss jetzt einfach so. Hab ich nochmal eingeladen? Ich drück dann grad auf Super. Kannst net. Weil wir Einladungssitzung haben. Oida. Ja, war aber vorher schon so, hab ich nix ändern können. War nach der Mission schon so, ja. Wie heißt denn der Fahrzeug da? Irgendwas mit V, oder? Also Virtue? Na? Corsita. Lampadari Corsita. Corsita. Mein Gott, jetzt muss ich Minuten warten. Lampadari. Lampadari. Conchita. Conchita Wurst. Conchita. Hey, labert mer auch schon wieder nur Scheiße, gell? Das ist brutal. Na, gar net. Alter, ich häng schon wieder fest. Weißt du was? Alter, warum machst du den auch so tief? Ich kann da net rauffahren. In 3 Minuten können wir wieder. Social. Ich kann eine Freundschaftsanfrage, hab ich eine von Markus. Soll ich dich nochmal einladen? Probiert es, nächstes Mal einladen. Spieleinladung. Oder? Das Spiel einladen. You don't have to be a governor. Was ist mit Guatemala eigentlich? Mein Auto. Achso. Ja, da vorne ist frisch ins Rennen und 2 Minuten warten müssen. Und dadurch, dass man Mechaniker. Ja. Oben auf Social. Hab ich. Hab ich, hast. Na, der wird irgendwo das jetzt stehen. Und dann, die müssen links ganz unten Spieleinladung sein eigentlich. Ah, da ist er reingespawnt. Da ist. Da sogar, ah, ja. Schaut doch voll schön aus. So schlau ist. Schaut doch voll schön aus mit dem Gruber. Will hat jetzt deine Verbindung hingehauen? Verbindung? Ich hab's ja nicht probiert. So. Ja, weil der noch Stock ist, aber das komische rosa-blau, das haben wir nicht gefunden. Ich hab das wieder rot-schwarz gemacht, ja. Mhm, wie immer. Wo muss ich jetzt da hin? Dafür hab ich cremefarbene Felgen diesmal. Also, pst. Cremefarbe? Nein. Wieso fällt die Batterie dazu? Wo muss ich denn jetzt da hin zum Verknüpfen? Einstellungen. Selber eine. Ja, auf Twitch und Einstellungen. Hey, ihr seht mich live auf Twitch. Müller ist, Segel ist da, ja. Segel schon eingeladen. Profil. Info. Eine Minute, dann kommen wir wieder. Profil bearbeiten? Einstellen. Ich mach auch Drift. Wollen wir mal ein Car Meet machen, ohne Autos schon herparken, oder? Ja. Jetzt ist die Reifen. Alter, bist du eigentlich zu weit zurückgefahren? Ah. Ey! Ich darf mit einer Schwarzpress. Was von Amazon Prime auf? Alter. Ja, die Zeit haben wir wieder nachgucken, Mann. Ja, nicht. Oh, leck. Alter. Aber kann man jetzt das da verbinden? Ab geht's. Schau mal, Glenn Müller. Ja, bin in das gleiche Loch reingeflogen wie du. Geil. Boah, war das ein geiler Drift. Nein! Oh, ich lieg am Dachl. Oh. Das hat wirklich kein Gegner. Kops. Mir haben wieder die Autos stehlen, oder? Ja. Soll ich eigentlich mit em Oppressor nochfliegen? Warum? Weil eigentlich gescheiter. Freilich fahrst du als weg. Also 40.000 kriegt auf jeden Fall. Danke. Ja, das heißt. Ja, okay, das war zwote Einheit, an die wo ich dran gehaut hab. Und ich bin tot. Ja. Jetzt bin ich tot. Ein Rhapsody. Hammer. Du, zerfix, wie viel hält denn der scheiß Kopf aus? Ja, die machen noch mega viel Schadn. Die super netten Polizisten meinen wir natürlich. Verpiss dich. Oh, da vorne ist. Oh, Entschuldigung. Vor? Ja. Ey, ist meiner schneller? Gib mir Gas. Ich muss da jetzt links auße. Wo? Oh, oh, ich bin hängen geblieben. Der stirbt gleich. Ich hab dir nochmal en Dreier gegeben, Sigi. Jo. Dass du da noch schon mal tust. Und wenn wir noch Oh, Ole. Entschuldigung. Alter. Achtung. Du hast gestohlene Reifen, oder? Ja. Bin tot. Fuck! Schlecht. Bin ausgestiegen. Probleme? Aua. Noch mehr Aua. Ich hab auch Probleme. Große Probleme. Zeig dir mein Auto, wenn du siehst. So weiter. Ey, aua, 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 aua. Das tut alles aua. Alter, ja, das tut alles so verdammt aua. Vor allem, wenn du nicht kommst. Ich fahr einfach nur. Ist mir jetzt wurscht, ich fahr einfach. Fahr einfach, fahr schon. Schon wieder da. Fahr einfach. Was ist denn das, ein Renault, oder? Der Dinger, Citroën ist das von dir, oder? Citroën? Ja, das ist der mit Luftfahrwerk. Rhapsody. Und das Molly ist ein Dings, wie sagt man denn da dazu? Ford Pinto, glaub ich, heißt der. Alter, ich bin gleich hin. Das Auto ist halt jetzt auch fast gleich hin, gell? Der scheiß Karren, der ist so langsam. Ja. Das Auto, was der Gruber jetzt fährt, das ist quasi irgend so das Starterauto, was du auf jedem GTA-Server kriegst. EP-Server. Boah, ich bin gleich hin. Ist sie. Also mein Maserati hat vier Platte. Hat sich alle um. Bin eh nicht der Einzigste, der noch in der Stadt ist. 6 Kilometer hab ich noch bis zum Abgabeort. Ja, und drei. Ich fünf. Jetzt ist, ja. Oh shit! Da macht der Tür auf! Der Spack! Der Spack! Ja, wer ist gestorben? Ja. Warte mal, Raul. Da ist zweit. Zweit dran mit mir. Jetzt bin ich tot, Alter. Überleben. Hey, wer ist denn da bei mir? Oh, oh. Ja, der hat vom Auto ausgeschossen, dann ist er von der Tür ausgefallen und dann bin ich nochmal sauber drüber gefahren. Oh, mir hat's draht. Ach du Scheiße. Oh nee. Oh nee. I need help. Warum? hängen an der Haustür fest. An der Haustür. An der Autotür. Haustür. Hoffentlich haben wir kein, oh, da kommen wir noch. Das ist nix. Alter. Zu früh gefreut. Also ich muss auf die Autobahn auf. Ah. Alter. Alter, sind so viele Cops unterwegs. Wieso ist denn das Auto drin? Und wo ist das schon voll? Ich hab schon was. Ich hab mir's wieder geholt. Au, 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 au. Schaut doch fast schon wieder gut aus, wenn wir kein Fenster mehr drin haben. Fast tot. Geh mit Auto. Geh mit Auto. Du musst jetzt auf Paleto Bay auf, oder wie? Mhm. Einsteigen! Steig raus! So, steig ein! Alter. Alter, ist die Polizei gesprungen. Über die Pylone hinüber. Alter, wieder fast hin, die wollen so viel Schaden, die Polizisten. Ah, die gefunden mich nochmal. Opfer. Weg, ich bin der Kollege. Lass mich durch. Wir sind doch vorne bei Casinos. Das gibt's doch nicht. Geil. Mit Auto, mit Auto. Einer davon. Mit Auto. Was habt ihr eigentlich für Probleme? Ich bin schon herum. Weil ich da weggekommen bin. Weil der Auto voll schneller ist. Das glaub ich nicht. So, Sterne weg. Autoabgabe ist fast erfolgreich. Wir fahren da vorne wieder. Das bin ich. Müller. Alter, das gibt's nicht. Fast weg, möcht weg von, auf einmal stehen acht Polizeiautos. Geil, Überschlag. Was ist da? Haben wir ein wenig überschlagen. Problem ist, der Müller holt alle auf. Was? Na, Spaß. Schon wieder Straßensperre vor zum Tun, ja. Warum kommt da einer ohne Auto? Ach, fickt euch! Warum fährt der Müller mit dem Auto dafür, ob das andere vorne ist? Was? Ach komm. Ja, was? Danke. Ja, die Straßensperre weggehauen. Vorn, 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 da kommen noch welche. Ich verlier grad. Zerstört. Ich verlier's grad. Ja, ist blöd. Kommen schon wieder welche. Da kommt noch einer. Oh, ist blöd, ich kann nicht anschießen. Ach, geh! Na, jetzt bin ich hin, ich bin hin. Ist kein Auto mehr. Bist raus davon. Wollt trotzdem wieder. Da haben total viele Cops da vorne. Cops los. Können wir schießen? Was ist los? Ja. Steht der Bussard auf der Straße. Den haben wir abgestellt. Ja, der raucht schon wieder. Ach Mann. Der hat doch so umfängt, dieser Scheiß. Entschuldigung. Für die 96.000. Ja. Ey. Oh, Alter. Ja, auf geht's. Überfahren wir den Longliner. Yes, we're open. Oh, no. Nein. Jetzt halt den Typen am Brot. Wollte nicht. Es ist wieder mutwillige Zerstörung. Aber jetzt haben wir nur mehr vier. Ach, das geht ja schon. Wir haben keine Haftbomben mehr. Nein, da war der Ding gekommen. Ein Feuerwehrauto. Ja, ich hab Feuerwehr, Miller, ich hab 1,2 Millionen. Du bist über mir. Hä? Ich hab grad so das Feuerwehrauto erwischt. Alter. Ich hab 1,1 Millionen, du hast 700.000 gehabt. Mhm. So, jetzt warte mal schnell. Ich muss nämlich vom Müller schauen, wie es gegangen ist. Ich seh grad da, wie oben kann, und wenn du da drauf drückst, kannst du ja nicht einmal verbunden. Jetzt bist du auf Twitch. Bist du am Handy drin oder auf? Ja, am Handy. Am Handy geht's nicht, glaub ich, da musst du es über den Computer machen. Wird er mich gleich wieder mit einer Leuchtfackel abgeschossen. Ja. Genau, gewusst haben, was du vorhast. Doch, da geht's auch. Verbindungen. Geht auch. Ja. Hast du zum Computer reingehen? Nein, ich bin grad am Handy. Bist du in dem Reiter Verbindungen schon drin? Stell jetzt einmal die Musik aus. Einstellungen, Creator Dashboard, Stream Manager, da, da, da. Konto, Profil, Abos. Ganz oben und unten hast du so quasi Verbindungen. Da ist es. Ah, ja. Da ist normal Amazon drin. Ah. Alter, von wem wird jetzt angeballert? Wer ist denn da aggro auf mich? Willst du mich verarschen? Da ist irgendein Aggro-Bauer auf mich. Oh Gott, ich brenn! Oh, Oppressor brennt! Hat der Lester eigentlich schon angerufen? Nein. Nervig. Jetzt um die Zeit meldet er sich wieder nicht so, der Sack. Ja, ich hätt mir letztes Mal die Ding fertig machen müssen. Ja, letztes Mal das Finale machen müssen, dann hätt man jetzt voll ganze Zeit, ganze Vorbereitung hätt machen können. So wie sie letztes Mal gesagt haben, oder? Ja, ich darf da aber jetzt dann auch. Wann haben wir das gemacht? Das ist jetzt schon wieder eine halbe Stunde her, wo wir das Finale gemacht haben. Also nochmal, Miller, wie schaut's bei dir aus? Hast du drei Gehälter gekriegt? Blablabla. Keine Ahnung, was ich sagen will. Bis jetzt hab ich anscheinend noch nicht voll. Gut, dann müssen wir noch ein wenig warten. Wart, bis der Miller alle Gehälter hat und dass der andere anruft. Spiel neu starten? Wird auch nicht helfen, oder? Miller ist da drin, wo du. Öha. Und kann ich kein Bussard da fahren, oder? Wenn der Anruf nicht kommt, hilft oft ein Neustart des Spiels oder Sitzungswechsel. 45 Sekunden können wir den nächsten Auftrag machen. Heißt der kein Seed da? Den, wo wir reingekriegt haben? Der, wo in LS Comics drin war? Ja. Wo ein Seed da, wurscht. Was Seed da? Aber ist es ein gutes Auto? Miller, was schnaufst denn da so, hä? Weil wir jetzt da verbunden haben damit, dann hab ich das Amazon-Konto braucht, dann hab ich das Passwort vergessen, weil ich's nicht gewusst hab. Dann kommt der Code, dann geh ich in die E-Mail rein, jetzt ist das Fenster zu, wo ich den Code eingeben muss. Jetzt kann ich's wieder anfordern. Ah, sowas kotzt mich an. Dann geht aber der vorherige Code nicht, weil das ist dann ein neuer Code. Ja, genau. Der Corsito ist ja gar nicht so langsam, oder? Nein. Der ist schnell. Da ist der Cargo wieder laut. Aber auf Landstraße ist der kacke. Yep. Wir haben vorher eine Mission gestartet, gell? Ich probier nicht, da hinzukommen, aber mich dreht's die ganze Zeit. Ich hätt extra einen Cargo, der darf doch am Computer machen. Ich hätt extra einen Cargobob geholt, also der wird das vielleicht schnell funktionieren. Was hast denn du? müssen wir dann holen? Keine Ahnung, irgendwo im alten Krustenlager. Letztes Mal haben wir auf dem Militärgelände einen Panzer geholt. Ah, okay. Ja. Keine Ahnung, was wir jetzt da holen müssen. Hey, nimmst du mich mit? Bist net lieber mit drüber geflogen? Ich hab nur 40.000 gekriegt jetzt. Olli? Ja, ich seh schon. Kannst du da landen? Wo bist denn du jetzt, Thomas? Nee, ja. Ist einfach kein Geländeauto nicht, gell? Oh. Jo, bin drin. Oh weh. Der Reinhard. Reinhard ist kein Geländeauto. Oh, gut, ich bin grad. Gibt's mir Reinhard. Kannst du jetzt gleich ausschießen. Ein Paragon R gepanzert ist ja schon besser. Au, au! Probleme! Nein, du bist jetzt nicht ausgestiegen. Ich kann nicht, ich kann Fallschirm nicht öffnen. Oh, au! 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 Aua! Wir müssen einen Aktenkoffer holen, okay. Mann, ich hätte mal nicht grad mal wieder Auto. Hopp, hopp, hopp. Fliegt runter. Der Flug. Ey, das ist nicht ein Auto. Das war das Segler oder Müller Design. Ich hab kein Auto da. Hat der Uli nirgends einen kaputt, außer das Fernweh. Aber Koffer. So, aber da. Hab einen Koffer schon. Ja, den kennen wir da. Ah, okay, da steht ein Baumstamm. Also, da liegt einer, aber steht nicht mehr. Diesel, was hat den Aktenkoffer schon eingesammelt? Ich hoffe, dass der Bowser da jetzt nicht aufgibt. Also, sitzt ein Hubschrauber drin. Ja. Ich wollte jetzt, wir wollen sitzen im Auto, jetzt wollte ich hingehen und bin mit dem Cargobob einfach nimmer. Ach so. Nein, ich bin raufgeflogen, hab schnell die ein wenig weggesprengt. Was? Kannst du den Bowser vielleicht auch nehmen? Ja. Ich glaub, der ist schwer. Ah, Backup in der Müller, wo steht's? Passt. Und da über Berg, jawohl, eine Juche. Alter, in Ego 6 sind echt nix, gell? So ein Hubschrauber drin? Ein Bussard, ja. Cargobob. Und der ist halt so brutal laut. Stimmt. Hab ich noch einen Fallschirm? Normalerweise jetzt. Wo seht ihr denn das? Sieht man wieder gleich mal Karren. Ich hol mir Düsenjager. Bitte. Ja. Warte, ich angel mal einen Panzer. Nee. Ohne dass er mir in die Luft sprengt. Fuck, da ist keiner. Doch, da vorn. Hat nur Autos. Ha, perfekt. Autos. War so geplant. Ich hab grad drei Sterne. Direkt 60.000, du. Nee, noch mit dran. Und hast schon Panzer? Nein, das spawnt kein Panzer nicht. Da spawnen nur Autos. Ja, Düsenjager. Tippen. Tipp, ja, ja. Tippen. Schade. Da ist nur mehr übrig von meinem Auto. Nur noch Karosserie. Also, ich scheiße. Zumindest komm ich auf mich. Seid ihr auch im Müller? Nein, ich bin mein Fahrzeug. Geht eh nicht mit dem Düsenjager. Eigentlich ist es Zweisitzer, oder? Ja. Sicher. Ehrlich, warum spawnt, das spawnt echt kein Panzer nicht, gell? Wo kommen also die? Kommt wahrscheinlich gleich hin, aber. Und Müller, wie hört sich das an? Ich hör grad nix, weil grad nix bei. Ach so. Komm, wir werden einfach da auf der Landebahn, vielleicht kommt da einer. Die haben schießen die ganze Zeit auf mich jetzt. Ich rauche dazwischen. Ich hab auf jeden Fall ganz viele Autos da mit gefahren. Ja, ja. Autos haben die tun alle sehr weh. Warte, okay, warte. Angriff auf Militärbasis. Ey, wer sprengt wieder in die Luft, also? Warte, ich sammel die ein im Krankenwagen. Voll reinholen da. Na. Du hast HP da unten. Doch, hab ich. Bleib in der Luft, bleib da, bleib da, bleib da, bleib da. Oder? Denk dran. Du kannst nicht aufsammeln. Ja, weil du drin sitzt, oder? Keine Ahnung. Ja, geht nicht. Warte, ich will mal das Auto. Eh nicht vorbeifahren. Mann, wie 15 ist. 15 kann ich starten. Okay, die Flieger wieder. Wir werden doch von einem Jet verfolgt. Oh, ich! Ah! Ja, mir leid, da war ein Panzer. Olli, da ist ein Panzer unterwegs. Ich hab ein Auto. Olli, da war ein Panzer umeinander. Ich bin nämlich außer vom Heim und bam, war ich schon. Der Cargo Bob hat Aussetzer, ich komm nicht mehr in die Luft. Hat jetzt der letzte schon angegriffen? Nein. Alter. Ja. Tu mal Ding wechseln. Genau da, wo du bist, müsste jetzt irgendwo ein Panzer umeinander. Ja, mein Cargo Bob ist hier. Warum hat eigentlich das neue Auto rosane Scheinwerfer? Sir, leave the area now. Verdammt. Ja, ich such. Mann. Ja, ich warte nur drauf, dass der Müller die 100.000 hat. Oh. Dass ich grad Lobby wechseln kann. Und bremst mein Auto von allein. Neben der Ding. Letzter hat angegriffen. Ja, endlich. Boah, das wär jetzt fast geil gewesen, wenn ich wieder aufgestanden wär. Wenn mein Jet und dann fliege zum Apartment. So, jetzt hab ich Twitch mit Dings verknüpft. Muss ich jetzt noch irgendetwas machen? Nein. Das Segel ist einer. Der Oli fliegt vorbei. Das Segel ist grad einerkuppt übers Meer. Ja, nein, wir haben noch keine Sterne. Jetzt hab ich Sterne. Ah, Segel, sag ich, Oli, flieg unten durch unsere Militärbasis. Nein, ich fliege jetzt zum Apartment. Mission starten. Langweilig. Dr. Dre ist bei Record A Studios angekommen. Dr. Dre. Was bringt mir jetzt das, dass ich das mit Prime verknüpft hab? Das ist Prime Stuff. Bin tot. Hast nicht durch den Tunnel durchgeschafft. So quasi kleine Vorteile, wenn du da für 5 Euro ein Ding kaufst. Das Prime-Abo. Da kannst du eigentlich an Düsenjager abhängen. I'm a fucking Marine. Ich fahr jetzt aber zum Apartment. Weißt du, wie du ihn aktivierst? Was? Was? WhatsApp? Also, du kriegst keine Werbung nicht, wenn du quasi bei mir im Stream bist. Und du kriegst quasi die Prime, also die Abo, Emotes. Ah, ja. Du bist jetzt am Handy drin, oder? Ich bin jetzt grad am PC. Ja? Beziehungsweise jetzt hab ich's wieder zugemacht. Wurscht, dann gehst mit dem Handy ein. Ja. Oder hast du die App runnergeladen? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja, ja, mittlerweile schon. Bei mir laggt's, aber mächtig. Gehst auf den Olli sein Stream drauf. Dann, wenn du draufklickst, müsste sogar so ein Geschenksymbol kommen. So ein Stern müsste da sein. Weiß ich nicht. Einen Augenblick. Ja. Quasi der Unterschied ist zum normalen Abo, quasi du zahlst für dein Abo nix. Genau. Weil du den Fahrers umsonst hast. Und du unterstützt, Vorteile, aber du unterstützt quasi mich damit, weil ich quasi für den Prime-Abo ein Geld dafür krieg. Aber du hast dafür keine Ausgaben mehr, weil du ja vorher das Prime eh hast. Ah. Was ist das, Abo verschenken, oder wie? Nein. Nein. Abonnieren mit Prime. Unterstütze die Prime-Abo nutzen. Ah, ja. Genau. Jetzt hat die Sau zurück, ganz schön. Ja, jetzt kommt's. Ah. Merci, Müller, für den Prime-Abo. Falls ja nix. Hast du schon gefollowt, oder? Keine Ahnung. Da müsste das ein Herz da sein. Jetzt hat er's schon wieder zugemacht. Ja, weil ich da nicht reischau. Wo ist jetzt der Follow? Ah, da. Also doch, dem folge ich. Quali, viel Spaß da draußen. Los, lieber. Merci. Bin gleich beim Apartment, das hat nur drei Sterne. Ja, was für drei Sterne? Weil ich Militärleut angeschossen hab und so. Unfall! Sagt der, wo auf mich ballert, hey. Alter, deine Flugzeugkadaverteile dann an mir vorbei. Obacht. Deine Flugzeugkadaverteile. Achtung, Achtung, lose Teile, lose Güter. In der Böschung ist der Rumpf vorbeigeflogen auf der Straße, der Flügel und so ein Bomben von der Tragfläche. Bomben. Bombe. La Bomba. Ja, was heißen das, die Zusatztanks? Raketen, ne? Das was, Raketen, ne? Ja, nein, Raketen waren's nicht, die wo halt unter dem Flügel dran, die ovalen Dinger da. Zusatztanks, die, ja. Ja, für mehr Reichweite oder so. Und ab und zu mal haben sie so Lagercontainer, wenn's weiter fortfliegen. Komm! Oh, jetzt ist das Auto kaputt gegangen. Aber bis zur Hälfte vom See oder vom Fluss hab ich's geschafft. Was, bei einem Apartment. Apartment? Apartment. Appartement. Appartement. Ja, bis ich zu meinem Auto komme, da war was Merkel und auch ich warte. Ist nicht morgen eigentlich, morgen Dienstag, Feiertag eigentlich? Nein. Nicht? Feiertag nicht. Ja, Feiertag schon, aber keiner, wo du frei hast. Ja, die meisten haben nicht dann da Betriebsurlaub oder so. Tja, schön war's. Hello. What can I do for you? Ich sag nichts dazu. Okay, okay, I'll get you out of trouble. No problem. Zack. Der letzte Heist 25.000 Start. Gold. Gold. Geld. Dann fangen wir von vorne nochmal an. Ja. Immer 2-2. Ja, wir müssen nochmal spielen und der Müller und der Siegel. Und dann müssen wir wieder komplett zu viert das alles machen. Ja. Weißt du, was das Problem ist? Was denn? Was jetzt dann fort? Nix da. Warum? War nicht eingeladen. Was hast du denn heute noch vor? Das Eishockey tue ich. Training? Nein, Training. Wo geht das an? Erst um 8:15 oder so, oder? Oh, kurz vor 6 soll ich bei der Milena sein. Kurz vor 6. Junge, das ist ja so früh, das Gespiel. Ja, um 6:45 geht's an. Okay, die erste Vorbereitung kann man jetzt schon noch machen. Ja. Ja, wenn der Lester weiß, wie lang braucht. Fünf Vorbereitungen. Lester, du Duiwi. Well, you all look good, hmm? Wieder Lucht. How do I look? I look like a model? Also, das ist schön, Freund. Jetzt, wenn ich den sehe, muss ich an Zamex denken. Und jetzt wird er sich wieder drüber aufregen, dass er doch nicht ausschaut wie er. Whatever. We all love banks, hmm? Especially the big ones that take big risks, 'cause they just know that if they went under, we'd all be dead. Too big to fail. Hmm? Der läuft, der mag keine Banks nicht, sondern der mag Bangs. Mit G statt mit K. I like to call it bank robbing with a social agenda, if you will. It's something I tell myself so I can get some sleep at night. Anyway, those overleveraged turd Pacific Standard Bank, they are going to be hit at their flagship branch. Genauso haben wir's mir jetzt ungefähr. How are we going to do that? So haben wir's mir jetzt auch gemacht, ja. It's a little complicated. But there are some trucks that I need you to photograph. One of those trucks has a built-in transponder. And we need our transponder to blip out a "don't explode" signal to the dye packs when we take them out of range of the Pacific Standard signal. Get it? All right, don't worry about it. Just photograph the trucks, and I'll tell you which one to hit. But once we've done that, we'll need to have the transponder programmed to Pacific Standard's frequency. Now, my signals expert, Avi Schwartzman, he's Alter, was hast du denn? been on the run for years, you know, avoiding Der Lester kann seine Bomben halten. Holed up somewhere in the middle of nowhere, near North Chumash, you know. You go there, you make nice, and you bring the device back, and then I will brief you on the rest. Ja, machen wir so. What do you say? Not very much, I imagine. Not very much, I imagine. Alter, wenn halt, ganz ehrlich, wenn die Charakter halt ein bissel etwas sagen daten. Ja. Das Gespräch war jetzt viel interessanter. Schwer. Ja, konzentrieren wir uns jetzt ein wenig. Bravo und Navigatoren. Was hab ich für Pisshämmer da? Grube ist Fahrer, das ist eher schlecht. Grube möchte vielleicht Team wechseln. Nein. Nein. Ich fahr, aber nach Navi. Trink erst mal noch einen Schluck. Sollte die oberhauen. Bringe einen Navigator aus deinem Team zu einem Transporter. Also Navigatoren müssen jeweils beim Fahrer mitfahren. Ja, warte. Das heißt, der Segler oder Müller fährt bei mir mit. Segel. Müller, steig ein. Ach so, da kann man Richtungen angeben. Siehst du das, wenn ich da mal andrück? Das ist auf deinem Handy App. Ah. Hinter uns ist einer. Was? Geht aus. Sag einfach, wo ich hinfahren muss. Rechts, rechts, rechts. Jetzt dann wieder links. Ja, du gehst ein kleiner. Links. Ja. Dann wieder links. Rechts, oder? Segel. Rechts. Links, links. Rechts. Nicht, dass wir zum. Nochmal links. Rechts. Ja, wir fahren jetzt zum gleichen. Jetzt wieder ein wenig so rechts, rechts, rechts. Da oben. Und geradeaus. Oder. Da haben sie eh alle irgendwie so auf dem Fleck. Ich glaab, dass die da drin sin, kann das sei? Du mit da rechts, hab ich. Tu mer nochmal e wenig links. Irgendwo da vor müssen se sei. Da nochmal rechts. Rechts. Auße, links. Da, ey. Links. Wieder. Nochmal e wenig weiter. Nochmal e wenig weiter. Rechts. Noch e wenig geraad und, wo bist du hin? Ja. Wieder, tu nochmal zwei, drei Straßen weiter. Rechts. Wo eine jetzt? Ja, nein, rechts. Direkt. Einer müsst direkt geraad vor uns kommen. Weiter, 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 fort, weiter, fort, weiter, fort. Jetzt 40. Weiter, weiter, weiter. Weiter, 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 ja, ja, vor, vor, vor. Jetzt links. Weiter geradeaus. Was soll das sein? Gepanzerter Wagen oder was? Keine Ahnung, jetzt müsst da einer direkt geraad vor uns sei irgendwo. Gib mal e wenig Gas. Weiter geradeaus, geradeaus. Weiter geraad, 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 geraad. Weiter geraad. So, jetzt links sei, links sei. Ja. Ja, jetzt glaab ich, is er links abbogn. Ja, rechts hoch. Ganz links. Checkst du überhaupt, wo ich lang fahr? Dann wieder rechts. Oder nein, du links, nochmal links. Geradeaus, geradeaus, geradeaus. Was soll das sein? Da links. Was denn? Da is er. Wart einmal, is das einer von denen Suburbans da? Der, glaab ich, kann das sein? Is er, links neben uns. Erst mit den Hausraub. Nein, muss nur ein Foto. Der, mein ich, is das, ja. Foto? Mach mal Beitel, Müller. Beitel von Nummernscheitel. Kommst du hin? Okay, mach. Ja. Passt. Erst komm. Okay, dann. Nein. Links, links, links. Nein, irgendwie interessiert mich das nicht. So? Is das nicht das Transporter oder was is denn das? Das heißt Transporter, aber. Ja, Posttransporter, das steht auf der Seite drauf. Geraad, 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 geraad. Sehr gut, das ist einer, zwei links. Geraad. Komm, geradeaus. Geraad, geraad, geraad. Warte mal, is da oben nicht einer gefahren? Geraad. Tu mal eine rechts und dann wieder, oder so. Wir haben auf einmal nur noch 5 Minuten, gell? Ja. Geraad. Ich wollte, dass da bei der Posttransporter gefahren ist. Hinter uns, warte mal, hinter uns sind noch zwei. Die meine ich von da jetzt, kann das sein? Links, vor uns. Ja, keine Ahnung. Da is nix, ja, Segel. Einer müsst irgendwie jetzt auf unseren Häng links von uns sein. Ich glaab, dass der auf der Straße da oben gefahren ist. Wie siehst denn du das? Oh. Digga, links, ja. Anhand von rote Punkte. Fahr mal da von der Autobahn runter dann. Links auf, Straße wieder auf. Links oder rechts auf? Alter! Rechts auf. Das geht nicht. Ja, Alter, ich kann doch nichts dafür. Da übertreten auf. Rechts. Jetzt sollte er grad vor uns kommen. Geradeaus. Da is er. Wieder auf der Autobahn? Nein. Nein, ja, jein. Da, die nächste rechts. Alter, ich weiß nicht, keine Ahnung. Das ist ein Scheißdreck. Nix. Wo sind die? Nächste. Geradeaus, geradeaus. Die Postlaster nicht gesehen. Genau die Richtung Post. Jetzt links, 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 da rein in den Innenhof. Was? Was? Da rechts hinten. Da. Ja, fahr grad einfach. Da hinten. Ja. Das ist kein Postlaster nicht mehr. Leicht rechts. Links wieder. Jetzt geht. Rechts? Ja! Links. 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 Links, ja. Da is einer. Der nächste rechts. Siehst du? Immer geradeaus. Ah, da is er. Geradeaus. Geraad, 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 geraad. Das kann sein, nicht? Ja, fahr grad, such da für Bildschirm aus, fotografieren kann. Geraad, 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 geraad. Das ist der blöd. Irgendwo da jetzt mal dann links. Eine, da wo's von, ja, genau. So, und jetzt? Dann gleich wieder weg, oder? Den nächsten. Nein, hinter uns is er. Hinter uns 180 Grad. Sie haben den Code. Jetzt fahr durch den Tunnel durch und gib Gas. Links. Geradeaus. Geradeaus, geradeaus, weiter, geradeaus. Weiter. Nächste links. Ja, da vorne zieh ich hin. Rechts. Die nächste. Ja, genau, da wo der Segel gesagt hat. Das ist irgendwo links. Ja. Ja, links rauf. Haben wir schon. So einfach gang's. Is zwar jetzt perfekt gewesen. Ja, wenn ich allein gefahren war, war ich schneller gewesen. Aber wir haben genau da gefahren, wo du gesagt hast, da war einfach die ganze Zeit nix. Wir haben ja nicht einmal an so einem Ding vorbeigefahren. Ja, keine Ahnung, mir wurscht. Ja, wir waren weiter nur weg gewesen, wir hätten einfach schneller fahren müssen, was weiß ich, keine Ahnung. Was von oben? Ich mach Rückfunk. Merci. Markierst du? Ja, das schon. Aber nicht gut. Also deswegen haben wir viel besser zusammengearbeitet, aber das Problem ist, du bist ziemlich leise im Gegensatz zu den anderen. Haben die oft nicht gehört. Zusammen haben wir auch gut zusammengearbeitet. Aber irgendwie hat's nicht funktioniert. Ja. Den müssen wir jetzt. Es ist schwierig, wenn du umeinander fährst, aber so einzig nur irgendein Bustransporter da ist. Kann den Typen nicht abknallen. Kann den Fahrer nicht killen. Kann ich mich nicht etwa mitfahren? Jetzt hat. Oh, nein. Das ist nicht egal. Außer du. Ziehen aus, da. Jetzt müssen wir Cops verlösen, oder? Ja, zum Lester müssen wir bringen. Fahr rein, Alter. Du musst da rückwärts, kennst du das nicht? Du, geh jetzt auf die Seite, oder? Gruber schult noch an, dass er schneller fährt. Ja. Ey, der scheiß BMW. BMW sag ich schon, Porsche. Habt ihr auch Sterne? Nein, doch, ja, einen. Ich muss da links sein. Ich wollte die nächste. Ey, wie schön das ausschaut. Wenn ich von hinten ein wenig so begattet. Polizei. Ist das wirklich schnell? So schnell ist noch nie ein Postauto gefahren. Alter, der, wenn er mehr auf Tour ist. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oi, oi, oi. Alter, wir haben Druck, ah! Alter. Alter. Müsstest du Sterne loswerden, oder? Nö. Es gelangt, Gruber, es gelangt. Ha, haben wir da. Passt. Easy. This the one? Hola. Hola. Paige Harris. Ui. Ui. Oh. Hatsche. Yep. That's the model. Pfälzer. Gut, dass Polizei im Hintergrund noch da steht. Du hörst ja noch Sirenen, gell? Ja. So, gleich die nächste. Nö, das ist jetzt weg. Atti. Ja, warte, du haust jetzt ab, oder wie? Du hast gesagt, um 10 vor. Ich muss noch duschen, Alter. Ich muss schon um 10 vor in Ring sein. Level 150. Okay, jetzt wo wir Zeit haben. Hätt ma letztes Mal noch einen Lester Heist fertig gespielt, hätt ma heut schon Vollgas machen können und fertig machen können. Kollegas. Ja. Einfach nicht ins Eishockey gehen. So geil wie letztes Mal kann's eh nicht werden. Ah, wir haben eine Herausforderung abgeschlossen. Welche? Ja, die für die 100.000. Hey. Ja, ich hab die niedergeschlagen, gell? Hast nicht was niedergeschossen. Ich mein nicht, das wär Amazon. Genau. Wenn man gleich so übertreiben muss. Ey, ich war grad in der Bank. Hast beim Moped nicht draufgesprengt? Der Jonas eigentlich nicht. Muss Murtal. Every morning we expect the unexpected. Aber nicht. Komm, muss Murtal nicht. Alle nieder da. Auf den Boden. Mors Mutual Insurance, how can we help you? I can do that. Officer down! Officer down! Over! Gonna hunt you down. Alle zwo vom Container oben. Wird schon cool. Ja, sorry, Olli, ich wollt nochlodn. Ich will das Geld do am Bodn einsammeln. Ach, jetzt, Alter. LKW jetzt runnergekommen. Verarschen jetzt. Ey, die Waffe is gar nimmer so schlecht. Hallo. Servus. Sollen wir gleich noch die Muckerstadt da ballern? Ja. Aber ich hab mein Mobile kaputt gemacht. Wieder der Müller. Ich sterbe. Nee, Müller, das tut man nicht. Nein, was? Müller. Nur knallen. Oh, ein bissel Gas geben da. Nu, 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 nu. Weil ich bin einfach auf der anderen Seite. Ja, auf wen ballerst denn du, Müller? Auf die ganzen scheiß Cops da. Wie kann man noch mit Nahkampf fahren, noch mehr umziehen? Ja. Einfach mit dem Gewehr zurückgehen und dann. Ja, oder Maus. Nein, was Warum kann ich auf die nicht ballern? Am Controller weiß ich's nicht. Hä? Ich hab jetzt ewig auf dich geschossen, dein Schädel, aber du bist nicht umgefallen. Ja, ich hab immer wieder mit dem Elektroschocker auf dich geschossen, das hat nichts gebracht. Ja, gut. Ja. Wie hab ich das da unten an der Kurve noch überlebt? Weiß ich nicht. Nee. Nee. Hey, der lebt doch weiter. Nee. Ich krieg keinen Schadn nicht von dir, ich weiß nicht. Du triffst mich die ganze Zeit, ich krieg keinen Schadn. Hä? Ich bin immer noch Ja, jetzt dreimal auf dich geschossen. Ich bin immer noch full life. Immer noch. Immer noch. Ich bin niedergefahren. Ah, wahrscheinlich waren wir noch in der gleichen Firma. Hä? Weiß nicht. Möchtest du jetzt noch eine machen oder nicht? Mir wurscht. Ich meine schon. Also ich kann nochmal. Segel nochmal. Kann man gar nicht mehr machen. Dann machen wir keine mehr. Du Arsch. Und der hinter mir. Ich steh am Lastwagen. Ich hab Sterne gekriegt. Junge! Wie is der gestürzt hat. Ja, rauf, er ballert mir nicht so. Ach ja. Krieg ich keinen Schadn nicht. Junge, scheiß Bullen. Polizisten. Polizei. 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 Oh, fuck, so. Ich kann den nicht hitten, Alter. Oh, Sucker. Hä? Wieder? Ich glaub, hast du es jetzt ausgeschaltet, damit wir uns gegenseitig anschießen können? Nein. Ich kann auf die nicht schießen. Ja, ich schieß dir die ganze Zeit in den Schädel. Ich hab aber nichts umgestellt. Das geht? Das geht schon. Ich hab nichts umgestellt. Vielleicht ist das automatisch. Ja, was tun wir denn dann? Verkaufen wir noch Zeug, oder? Kann man eigentlich die Hirdel wegschießen? Die Pylonen? Für Pylonen? Da bei mir vorn. Ah, Pylonen, vier Stück. Ich bin Lowlife, Alter. Kann man die mit dem Atomizer wegballern? Öha. Mit Sicherheit. Ich wollte, guck. Piece of garbage. Wo is Vorbereitung? Wir haben dabei. Du machst tägliche Kaio-Bericht, oder? Wie lang bist du, Möller? Ich weiß noch nicht. Alter. Da können wir aber was anderes da. Wirklich wurscht. Ja. Los, los. Gibt's noch welche Dreifach-Dollar auf die Deadline-Rennen da? Ich glaub schon, ja. Schön, das kann man mal machen, das würde mich interessieren. Wir müssen aber, glaub ich, zu viert was dafür sein. Also. Außer es gibt diesen Single, weil die letzten zwei, wo ich gespielt hab, waren immer Team. Ah, ja. Team-Modus. Alter. Ah. So, das is losgelegt. Boah. Na dann. Wo wird der denn? Oh ja. Ehre. Yes. Ja, weiß ich nicht, entweder verkauft man noch Sachen, fahren wir noch ein paar Stuntrennen oder so. Ja, Deadline kann man schon mal mit. Ja. Alle drei. Irgendwelche sind die anderen neue Rennen, die es seit der Woche gibt. Neue, die geben da mal drei, glaub ich. Nur Rennen fahren, weiß ich nicht. Wie gesagt, Rennen fahren find ich Schwachsinn, wenn, dann müssen wir wenigstens Stuntteile machen. Ob ich eigentlich das Rennen da mit die 100 Loops oder so? Kann ich nicht anschauen. Nee, das bringt doch gar nichts. Ach Gott. Aber ich hätt wo die Losers, glaub ich, in ein paar Levelation Maps. Ja, freilich. Wenn, du musst leicht anfangen, Mann. Weißt du, wie lange das ich schon keine Races nicht mehr gefahren bin? War auch noch nicht. Ja. Wer kommt, wo fliegt denn das Scheißdrohne hin? Firefighting Sim wollt mer auch noch spielen. Das hat aber der Möller nicht. Das hat der Möller nicht, ja. Ja, mei, dann geh ich halt offline. Ja. Ja, spannend. Da, der Minecraft-Server is wieder offen, gell? Hast du gelesen? Möller, fährst du Autobahn? Ja. Ah, jetzt bin ich grad unten rumgefahren. Welcher Minecraft-Server? Der, wo man, der Vanilla. Keine Ahnung. Der von dem anderen Discord. Den was zugemacht haben wir im November. Ah, vom Ding, ja. Ja, dann haben sie alle wieder reingeschaltet. Haben sie eingeschrieben, oder wie? Ja. Haben sie wieder Geld. Der läuft da 100 Prozent privat bei uns, ne? Ehrlich. Nein, läuft dort nicht. Tatsächlich. Nicht? War aber schlauer, ja. War eine kostengünstige Lösung. Ja. Bei uns, weil wir halt alle Teile gehabt haben. Ja, du, beim Ding, im Eder einen Computer für 20 Euro gekauft haben. Ja. Kannst du nochmal noch kaufen. Die haben eh schon gefragt. Ich muss schauen. Und das wäre der, wo ein bisschen RAM drin hat. Ja, die werden alle gleich sein. Ja. Aber DDR4 war schon geil. Ich weiß damals noch beim Melch, in der 10. Klasse haben wir dann gehabt. Der hat auch so einen Intel Core i7 drin gehabt, aber halt mit DDR4 RAM. hab ich Raketen auf den Müll geschossen. Okay, Capitan. Let's see what they have for us inside that Avenger, yes? That must be where the weapons are being stored. Habts das? Do drin han Feuerleut, gell? Ja. Hä? Ah! Ballert mich der Grübel rein. We have the weapons. Bad news, you appear to be flying. And even more bad news, when this thing lands, there will be small army to greet you. Miller, ich glaab, die hat Flicken bei der Pumpgun. Aha. Friendly Fire. Komisch, dass das schon wieder funktioniert. Wo der Fabian net abballern könnt. Nein, ich bin tot. Ja. Warum fällt sie aus der Luft? Ja. Komm mir doch nicht hier rein. Hast du die Waffe? Han die ich oder hast du? Du, Müller, du hast das, Müller hat. Ah. Müller, steig ein. Ah, ja. Moment. Aus, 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 aus. Ja, aussteigen! Na, der mit die Waffen, nicht du. Steig aus. Der mit die Waffen soll aussteigen. Nicht du. Alter, ich war schon drin und willst du mich wieder rausziehen. Birne. Du hast dei Chance gehabt, du hast die Waffen verloren. Ah, ich weiß, ich bin aus der Avenger ausgestiegen und ja. Hast du den Fallschirm nicht öffnen können? Nein, weil ich nicht mehr einen umgehauen hab am Bugel. Schöner Kosatka überhaupt. In Vespucci Beach. Ja, wir müssen mal bei die Vorbereitung, wo können wir andere Sachen auch machen. Jetzt, wenn wir das mal angeschlossen haben, schau mal, was ich noch für Stuntrennen drin hab. Hab ich damals mal die guten ausgesucht, hab eh vom Captain von die Losers. Abo. Ja, nee, aber hab ich auch noch welche. Da fahren wir mal sowas. Wie T20 Action. Proben T20, ja. Ja, die Map mit die 120 Spiralen, die ist schon lustig eigentlich. Nein, das ist, das ist nervig. Das ist nervig. Ah, brauchst ja grad Kamera immer ein bisschen. Aber du musst konzentriert bleiben, weil du grad eine Chance hast. Das ist das einzig Gute bei der Kosatka. Du kannst einfach hinfliegen und E spammen.